Vom Stein In einem alten Backsteinhaus, da wohne ich der Alchemist, doch komme ich aus diesem selten raus, weil deine Welt nicht meine ist. Die jetzige Welt ist für mich Ironie, ich bin zu höherem Erkoren. Jeder ist letztlich ein kleines Genie, doch ist die Erkenntnis erfroren. Mein Lebensinhalt heißt Magie, hier hab ich mich mit Leib und Sel verschworen. Man sagt, ich sei des Teufels Brut, doch das ist eine Lüge, ich bin Vampir und sauge Blut, und wenn es mich auch Schmerzen tut, aus Satans Urgefüge. Und muss ich auch den Preis bezahlen, bis dahin kann im freien Geist, und nimmer denken an die Qualen, ich weiter folgen und mich ahlen, bis sich mir eins der Stein beweist. Ja, jenen mein ich, den ich suche, ich täglich tausendmal verflure, den alle suchten und nie fanden, der wird in meinem Keller landen. Nur kurz noch, ich bin auf dem Weg, dann habe ich einen Beleg. Mein Talisman, der Stein der Weisen, kann auch die Lebenszeit vereisen, kann durch die Dimensionen reisen, somit kann ich dann beweisen, unser Leben ist ein Traum, in dem Teilchen wähle Schaum. Ach, lustig, viele, viele dachten, dieser Stein bringt Gold und Jachten. Gut, dass niemand Kenntnis hat, denn sonst wäre ich schachmatt. Komm, wir gehen in den Keller, wo die Kolben blubbern immer. Siehst du dort den blauen Teller? Alles nur seltsamer Glimmer. Doch ich komme vorwärts schneller, denkt die Welt, ich hab kein Schimmer. Täuschung ist der meiste Robe. Viele stellen mich auf die Probe, keiner kann die Dinge sehen, die tatsächlich hier geschehen. Blei und Eisen, Silber, Gold, alle Dinge die ihr wollt, reifen über meinen Flammen. Geist und Geister kommt zusammen. Was durch meine Ferse trollt, wird dich schnell verdammen. Transmutiere meinen Blick, spalte jede Illusion, verwandel Stein in nichts zurück und bekomme meinen Lohn. Sind durch Trends des Träumers Fäden, kauft er einen anderen Läden. Sieht, die Welt ist nur ein Spiel, wenig Spieler, Puppen viel. Nur ein Schluck vom Silberwasser, noch ein Tropfen der Tinktur. Der Stein zeigt uns die Menschenhasser. Wirklichkeiten sind viel krasser, erkenn im Wesen der Natur, digitale Spuren nur. Forsche weiter, früh bis spät, programmiere das Gerät. Ist die Neugier erst gesät, bist du selbst Autorität. Meine selbst erfundene Würze, baut auf deine Geistesgröße. Als Phantom ich niederstürze, deinen Schatten ich entblöße. Stolpert über Pferdefuß, Weltanschauung der zum Gruß. Geisteshaltung, Sinnesart, Wissen legt sich uns parat. Kobold oder Schreckgespenst, beherrscht dich, wenn du weiter pennst. Gut und Böse, wie zwei Pole, an derselben Batterie. Zwischen Kopf und deiner Sohle, fließt nur eine Energie. Hier, das sind's die ersten Reime. Frage Lust an Forschertrieb, Befehl geht raus, so Keime, Keime, denn der Stein hat dich sehr lieb. Nimm den Drang zu suchen alles, was der Stein uns gibt zu sehen, denn im Falle eines Falles, kann ein Wunder dann geschehen. Die Stein schrecklich ist, wenn ich nicht mehr so high wie ein Wunder, was der Stein und inspections dieses Abfall. Das ist der Stein, der Stein, der Stein zu suchen. Die Stein, der Stein, der Stein, schrecklich ist, was der Stein, der Stein zum Beispiel zu helfen. Ich bin ein Wunder, was der Stein, der Stein, Pf Kai sagt, und die Stein, будете zu sorgen. Ich bin ein Wunder, was der Stein, die Stein in meinen Liechten zu sein.